Mein heiliger Schatz, du. Danke, danke für all diese Heiligkeit und Lieblichkeit, die ich immer wieder sehen darf. Und für diese tiefe Berührbarkeit, die ich fühlen darf und auch sehen darf. Ewige Heiligkeit weilt in mir. Ewige Heiligkeit weilt in dir. Ewige Heiligkeit weilt in uns. Heiliges Kind Gottes. In Einfachheit und Lieblichkeit. Nichts Besonderes. Einfach so gegeben, aus der Liebe heraus, aus der totalen Liebe heraus. Aus der totalen Fülle heraus. Und dieses Selbst, großgeschrieben, Fülle, will sich geben. Mit all der Heiligkeit, all der Herrlichkeit, all der Lieblichkeit, all dem Vertrauen. Das ist doch dein Drehbuch hier. Also gib alles, damit du es in Heiligkeit, in geistiger Schönheit, im Lichte erfährst. Wir sind doch unsere Schöpfungen. Möge ich keine Schöpfung mehr mit Füßen treten. Heilig, wie wir alle sind. Gewollt und gerufen, wie wir alle sind. Die Gottessöhne verschmelzen zur einen Sohnschaft. Und wieder sage ich, und das geschehen lassen, sein lassen. Sein lassen. Das Sein sein lassen. Sich nicht mehr in die Schöpfung einzumischen. Es anders haben wollen. Sondern Gottes Willen tun. Diesen geschehen lassen. Ich bin ja nur Ausführende des Willens Gottes. Und jetzt, heute, zeigt er mir, hey, Kind, du bist so heilig. Schenke dich in deine Heiligkeit, damit ein jeder es erfährt, damit ein jeder erfährt, dass er genauso heilig ist.
jeder Teil von mir, damit sich das verschmelzen möge, sich vereinigen möge. In Ganzheit, großgeschrieben. Unschuldige Ahnungslosigkeit. Vertraue, Bruder, vertraue. Gott ist genau hier und jetzt. Ich gebe nur sein Wort, sein Versprechen. Und sein Wille ist, der ja auch meiner ist, sein Erbe anzutreten, das, was mir von ihm gegeben ist, zu ihm. Ewige Heiligkeit, ewige Liebe, ewigen Frieden. Ruhe und Stille. Freude, Dankbarkeit, Güte, Barmherzigkeit. Sanftheit, Schönheit, Frohlocken, das alles weilt in mir, das alles weilt in dir. Der Heilige Geist wartet geduldig, bis du erkennst, dass es dein ist und dass du es gibst. Es steht beständig mit offenen Armen da. Das Licht ist gekommen. Ewiges Licht weilt in mir. Es will leuchten. Es will leuchten. Meine Heiligkeit liegt weit jenseits meiner eigenen Fähigkeit, sie zu verstehen oder zu erkennen. Hier auf der Wahrnehmungsebene kann ich das so nicht. Ich kann es aber erahnen und ich kann mich dahin ausrichten. Durch den Willen Gottes, durch den Heiligen Geist, der mir ja genau dafür gegeben ist, mich nur hier der wahren Wahrnehmung hinzugeben, der Rechtgesinntheit, bis ich bereit bin, mich wirklich noch mehr zu erheben, mich noch mehr zu erhellen, loszulassen, mich zu öffnen, mich zu weiten, auszudehnen, hinzugeben. Doch erkennt Gott, mein Vater, der sie schuf, meine Heiligkeit als die seine an. Heiliges Kind Gottes, heilig wie der Vater. Das erkenne an, auch wenn der Vater vielleicht noch mal scheinbar mehr ist, weil er immer
nochmal mehr ist. Ich kann es nicht mehr denken. Dennoch bin ich genauso heilig wie ein jeder. Wie alles. Gott gleich möge ich keinen Unterschied mehr machen. Möge ich mich nicht mehr vermindern. Du bist so heilig, ewig heilig. Gemeinsam versteht unser Wille sie. Schau mit Gott, schau mit dem Heiligen Geist oder schau mit Jesus. Dann verstehst du es. Aber auf einer anderen Ebene. Nicht über deinen Verstand. Also versuche es nicht über deinen Verstand zu verstehen. Du trennst dich nur. Lass geschehen. Ewige Heiligkeit weilt in dir. Ewige Heiligkeit weilt in mir. Gottes Wille geschieht. Ich will ihn geschehen lassen. Ich will die Erfahrung. Und gemeinsam erkennt unser Wille, dass es so ist. Dass es so ist. So sei es, so ist es. Das Amen. Gottes Wille ist dein Wille. Du bist sein Wille. Und sein Wille ist Heiligkeit, Liebe, Frieden. Nur das. Nur das. Und jetzt ist mein Verlernen, mir nichts anderes mehr zu erzählen. Ich kann mir nicht von Sünde und Schuld sprechen. Die Sühne muss vollständig angenommen sein. Damit du nur Gottes Wort hörst. Damit sich deine Liebe zu Gott, zu deinem Bruder, zu dir selbst klar und deutlich entfaltet, überfließt. Sich die eine heilige Beziehung zeigt. Jetzt, immer jetzt, die eine Sohnschaft. Einheit, Vereinigung. Einssein. Eine Heiligkeit. Ein heiliger Augenblick, eine heilige Beziehung in einem heiligen Augenblick. Jetzt. Ja.
Es muss jegliche Ideen, Bilder, Geschichten wegsprengen. Also greife nicht mehr auf das Nichts zurück. Sei jetzt mit Gott. Vater, meine Heiligkeit ist nicht von mir. Sie ist nicht mein, um durch Sünde zerstört zu werden. Funktioniert sowieso nicht. Es sind zwei verschiedene Welten, ne? Also macht es keinen Sinn, wenn du mir noch irgendetwas von Sünde erzählst. Wenn du noch dunkle Gedanken nach außen projizieren willst. Oder deine Schuldgedanken, was ja dunkle Gedanken sind. Wozu? Ich werde es nicht mehr hören. Ich werde da nicht mehr drauf reagieren. Weil das nicht der Wille Gottes ist. Und ich will nur eine Welt. Die geeinte Welt. Gottes Welt. Sie ist nicht mein, um unter Angriffen zu leiden. Ich will das nicht mehr. Weil es nicht mehr gebraucht wird. Unbedeutend. Nichts. Illusionen können sie verschleiern. Illusionen können die Heiligkeit verschleiern. Willst du das? Dann ist es eher eine Scheinheiligkeit, ne? Verschleiern ist nicht klaren Geistes sein, ne? Ist alles so im Nebel halten, so diffus. Ich will das nicht mehr. Illusionen können sie verschleiern, doch weder ihr Strahlen auslöschen, noch ihr Licht trüben. Ja, habe ich ja schon immer wieder gesagt. Du kannst dich noch so sehr in die Dunkelheit zurückziehen. Dein Licht, deine Heiligkeit, deine Schönheit wird immer wieder gesehen. Du kannst dich nicht verstecken. Dein Licht leuchtet schon so stark. Deine Heiligkeit leuchtet schon so stark. Kein finsterer Eckstein kann dem mehr standhalten. Also möge ich nicht mehr so tun, als würde man mich nicht sehen.
Also wie ein kleines Kind, das einfach nur die Hände vor die Augen hält und meint, man sieht es nicht mehr. Es ist alles im geistigen Sinne gemeint, ne? Das sind mächtige Mechanismen, ne? Die ich da unterschwellig vielleicht noch am Laufen halte. Und ich muss mir das anschauen. Damit ich mich selbst nicht mehr schwäche. Und genauso wenig verurteile. Die Heiligkeit ist auf ewig vollkommen und unberührt. Du bist vollkommen, heiliges Kind Gottes. Nichts kann deine Heiligkeit stören. Nichts kann deinen Frieden stören. Nichts kann deine Liebe ins Wanken bringen. Schau mit Gott, schau mit dem Heiligen Geist oder schau mit Jesus. In ihr werden alle Dinge geheilt, denn sie bleiben so, wie du, Vater, sie schufst. Da verändert sich nichts. In Gott bist du heilig. Bist du vollkommen. Bist du willkommen. Das ist unveränderbar. Unveränderlich. Die Schöpfung ist ewig. Es kann keinen Schöpfungsraum geben. Das hält mich begrenzt. Schöpfung ist ewig, ist wirklich die Offenheit, die ewige geistige Offenheit. Lass es geschehen. Geh über sämtliche Ideen hinaus. Lass diesen Konflikt. Du bist ewiges, geliebtes Kind, ewige Ausdehnung seiner Liebe. Sieh dich in deiner wahren Größe. Du bist Mitschöpfer. Du gehst mit Gott Seite an Seite. In ihr werden alle Dinge geheilt, denn sie bleiben so, wie du, Vater, sie schufst. Und ich kann meine Heiligkeit erkennen. Schau. Schau, Christi Sicht mit Augen der Liebe, mit Augen der Heiligkeit, mit Augen der Ruhe. Höre den Ruf, mächtiger Gefährte.
und erfülle deine Funktion. Sonst scheint immer irgendwie was zu fehlen. Dann ist immer so eine Unruhe. Möge ich nach innen schauen, beständig. Möge ich mich läutern lassen. So beständig. So beständig. In Beständigkeit miteinander gehen, miteinander sein. Heilig, heilig. Und ich kann meine Heiligkeit erkennen, denn die Heiligkeit selbst, groß geschrieben, hat mich erschaffen und ich kann meine Quelle erkennen, weil es dein Wille ist, Vater, dass du erkannt wirst. Du wurdest aus seiner tiefen Liebe zu dir erschaffen. Aus seiner Heiligkeit. Aus seinem Frieden. Und das bist du. Und nur das zu sein. Ich muss meine Vorstellung, wie etwas hier zu sein hat, aufgeben. Möge ich vertrauen, zurücktreten, vertrauen, immer wieder neu, Hingabe an Gott, sanfte Kapitulation. Gottes Willen tun, aus der einen Quelle schöpfen, Quelle der Liebe, der Heiligkeit, des ewigen Friedens. Ich bin Gottes Wille. Ich bin Gottes Wille. Ewige, beständige Heiligkeit weilt in mir.
Der Frieden und die Freude Gottes weilen in mir. Und es will sich geben. Es will. Und so will ich auch. Danke, dass du mich so erinnerst, dass die Abwehr, dieser Widerstand immer wieder so dahin schmelzen darf. All diese Lieblichkeit und Zartheit, diese Umschmeichelung des Vaters lässt alles sanft dahinschmelzen. Ich kann mich an nichts mehr halten. Und es braucht mir keine Angst zu machen. Braucht es nicht. Weil wir sind doch beisammen. Ich bin doch da, du bist doch da. Ein jeder ist doch da. Also danke für dein Dasein. Ja, es wird immer offensichtlicher, dass die Heiligkeit, dass all die Lieblichkeit gefeiert werden will. Warum feiern wir nicht, ne? Es ist doch immer Freudenfest. Ja. Kommt, gell? Ist schon da. Ich freue mich so. Bin so dankbar, was ich so zeigen darf. Und zeigen will. Ewige Heiligkeit weilt in mir. Du bist gemeint. Ein jeder, ne? Genieße, genieße. Amen. Ewige Heiligkeit weilt in mir. Meine Heiligkeit liegt weit jenseits meiner eigenen Fähigkeiten, sie zu verstehen oder zu erkennen. Doch erkennt Gott, mein Vater, der sie schuf, meine Heiligkeit als die seine an. Gemeinsam versteht unser Wille sie. Und gemeinsam erkennt unser Wille, dass es so ist. Vater, meine Heiligkeit ist nicht von mir.
Sie ist nicht mein, um durch Sünde zerstört zu werden. Sie ist nicht mein, um unter Angriffen zu leiden. Illusionen können sie verschleiern, doch weder ihr Strahlen auslöschen, noch ihr Licht trüben. Sie ist auf ewig vollkommen und unberührt. In ihr werden alle Dinge geheilt, denn sie bleiben so, wie du sie schufst. Und ich kann meine Heiligkeit erkennen. Denn die Heiligkeit selbst hat mich erschaffen. Und ich kann meine Quelle erkennen, weil es dein Wille ist, dass du erkannt wirst. Ewige Heiligkeit weilt in mir. Amen. Ewige Heiligkeit weilt in mir. Meine Heiligkeit liegt weit jenseits meiner eigenen Fähigkeit, sie zu verstehen oder zu erkennen. Doch erkennt Gott, mein Vater, der sie schuf, meine Heiligkeit als die seine an. Gemeinsam versteht unser Wille sie und gemeinsam erkennt unser Wille, dass es so ist. Vater, meine Heiligkeit ist nicht von mir, sie ist nicht mein, um durch Sünde zerstört zu werden. Sie ist nicht mein, um unter Angriffen zu leiden. Illusionen können sie verschleiern, doch weder ihr Strahlen auslöschen, noch ihr Licht trüben. Sie ist auf ewig vollkommen und unberührt. In ihr werden alle Dinge geheilt, denn sie bleiben so, wie du sie schufst. Und ich kann meine Heiligkeit erkennen. Denn die Heiligkeit selbst hat mich erschaffen. Und ich kann meine Quelle erkennen, weil es dein Wille ist, Vater, dass du erkannt wirst. Gottes Wille und mein Wille sind eins. Ich will den Willen Gottes tun, um gemeinsam diesen Weg zu gehen. Ewige Heiligkeit weilt in mir. Amen.
Ewige Heiligkeit weilt in mir. Meine Heiligkeit liegt weit jenseits meiner eigenen Fähigkeit, sie zu verstehen oder zu erkennen. Doch erkennt Gott, mein Vater, der sie schuf, meine Heiligkeit als die seine an. Gemeinsam versteht unser Wille sie und gemeinsam erkennt unser Wille, dass es so ist. Vater, meine Heiligkeit ist nicht von mir. Sie ist nicht mein, um durch Sünde zerstört zu werden. Sie ist nicht mein, um unter Angriffen zu leiden. Illusionen können sie verschleiern, doch weder ihr Strahlen auslöschen, noch ihr Licht trüben. Sie ist auf ewig vollkommen und unberührt. In ihr werden alle Dinge geheilt, denn sie bleiben so, wie du sie schufst. Und ich kann meine Heiligkeit erkennen. Denn die Heiligkeit selbst hat mich erschaffen und ich kann meine Quelle erkennen, weil es dein Wille ist, dass du erkannt wirst. Hier stehen wir, du und ich, ich und du, wir. Was hast du zu geben? Was willst du geben? Was könnten wir anderes geben als das? Lasst uns gemeinsam an die Hände nehmen und uns schenken, verströmen. Zu all unseren Brüdern ausdehnen, um das zu schenken, was Gott uns gab. Amen.
Jesus, du mein Bruder, der du mit mir gehst, vor mir gehst, neben mir gehst, führe du mich heute durch diesen Tag. Ich habe überhaupt keine Ahnung. Ich weiß nur, dass mein Körper ein Mittel ist. Und darum bitte ich dich, mir zu zeigen, wohin ich heute gehen soll, was ich sagen soll und zu wem und was ich tun soll. Und so befehle ich meinen Geist in deine Hände. Und erkläre meine Bereitschaft, mich ganz hinzugeben und auf dich zu hören, zu lauschen. Und ich bitte darum, dass ich erfahre, erkenne, begreife, was diese Lektion heute bedeutet. Sie erscheint mir so fremd. Lass mich mit deinen Augen darauf schauen. Und den Christus immer mehr in allen Brüdern erkennen. Und ich danke für die Stille, Vater. Gemeinsam hier im Raum. Sie schenkt mir deinen Frieden, der ja immer da ist. Und doch fällt es mir leichter, ihn wahrzunehmen, in der heiligen Kommunion dieser Verbindung, hier im Gottesdienst. Und so sage ich Dank, Vater, dir und dir, Heiliger Geist, der Jesus und euch, meinen Brüdern, die ihr mit mir geht auf dem Weg nach Hause, ins Himmelreich. Danke.
Ich danke dir so sehr, geliebter Bruder, liebender Bruder, und verneige mich zutiefst. Mein würdevoller Bruder. Mein ebenbürtiger Bruder. Ohne dich geht einfach nichts. Kann kein Teil fehlen. Gott ist ganz und gar total. Vollständig. Danke, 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 Gott. Danke, Heiliger Geist. Danke, Jesus. Amen. Wir sehen uns immer.